Sonnenschein verspricht der Sonntag nicht. Dafür gibt es Wolken, Regenschauer und Sturmböen. Also am besten die Badehose einpacken und ab ins Halmbad nach Tübingen. Am Sonntag ist der Himmel von Wolken bedeckt. Es kommt zu stürmischen Böen und wird den ganzen Tag über regnerisch. Die Temperaturen bewegen sich im Tagesverlauf zwischen 9 und 13 Grad. Der Montag zeigt sich ebenfalls regnerisch, bedeckt und windig. Allerdings schaffen es bei Temperaturen von bis zu 15 Grad ab und an mal ein paar Sonnenstrahlen durch die Wolkendecke. Auch am darauffolgenden Dienstag wechseln sich Sonne, Wolken, Wind und Regen ab. Es kommt zu einem bunten Wettermix bei Temperaturen zwischen 7 und 10 Grad. Der Mittwoch bringt ebenfalls Sonne, Wolken, Wind und Regenschauer, wobei sich der Regen in höheren Lagen auch in Schnee verwandeln kann.